Bestimmt hat jemand meinen Baumstern aufgegessen. Wenn mir jemand meinen Baumstern weggefuttert hat, werde ich sauer. Oh nein! Oh ja, ihr habt allen Grund, Angst zu haben. Denn wenn jemand meinen Nachtisch gegessen hat, dann werde ich... Sind wir vor ihm sicher? Also das sehe ich anders. Oh nein, die große Wasser und schwimmendes Schafzahn. Vergiss den schwimmenden Schafzahn. Mach dir lieber um den anderen Gedanken. Thank you.
Schuppe! Mami! Ich rette dich, Jumper! Littlefoot, nicht! Du bist doch gar kein Schwimmer! Du darfst dich nicht bewegen! Ich hab dich, Jumper! Keine Angst! Ja! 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 Oh nein, der schwimmende Schafzahn! Nein, der schwimmende Schafzahn! Schneller vom Verlangen der Schafzahn! Pass auf! Littlefoot, ich habe solche Angst. Halt dich gut an mir fest, Jumper. Was ist das? Ihr seht sehr müde aus, Kinder. Darf ich euch ein Stückchen mitnehmen? Station. Alles aussteigen. Hallo, Schätzchen. Ich heiße Elsie. Ups, passt auf meine Augen auf. Seht ihr, jetzt ist alles wieder gut. Ja! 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 Sie sagt, dass sie euch nichts tun werden. Was hat er gesagt? Er sagt, das Gleiche gilt doch für ihn. Ach, gern geschehen. Du hattest recht. Jumper und seine Eltern sind zwar anders als wir, aber sie sind eine Familie, wie unsere Familie. Nur, dass unsere Familien uns nicht aufessen. Unsere Familien. Wer weiß, ob wir sie jemals wiedersehen werden. Was sagst du da, kleine Langhals? Habt ihr etwa auf der anderen Seite des großen Wassers Verwandte, die ihr lange nicht gesehen habt? Ja. Na ja, also, ich könnte euch durchaus helfen, sie wiederzusehen. Wirklich? Nur nicht zaudern, Kinder. Das kann schneller gehen. Die Herden, die ich gestern Abend gesehen habe, sind vielleicht schon weitergezogen. Falls ihr seekrank werdet, sagt Tante Elsie rechtzeitig Bescheid, damit sie sich ducken kann. Und ihr wollt wirklich nicht bei mir bleiben? Hier seid ihr sicher. Glaube ich zumindest. Danke, Jumper. Aber wir leben in einer völlig anderen Welt und die vermissen wir. Wir bleiben Freunde für alle Ewigkeit. Ja, Jumper, für immer. Wir werden ja, dich Jumper, wirklich sehr immer vermissen. Und ewig. Japp, japp, japp. Du gut macht, Jumper. Hoffentlich wir bald wiedersehen. Mach gut. Wiedersehen, Jumper. Wir werden dich sehr vermissen. Bis irgendwann. Auf Wiedersehen, Jumper, und vielen Dank für alles. Auf Wiedersehen, Freunde. Bis irgendwann. Naja, wisst ihr, ich schwamm so vor mich hin und hing meinen Gedanken nach. Da entdeckte ich am Strand diesen entzückenden, graumelierten Langhals. Das hat mich einigermaßen überrascht. Das war sicher mein Großvater. Was du nicht sagst, von ihm hast du also dein gutes Aussehen?
Oh, ich war sofort von ihm begeistert. Wenn er Schwimmflossen hätte, dann würden wir hier im großen Wasser ein wunderschönes Paar abgeben. Ich hasse das große Wasser. Wirklich, Schätzchen? Das ist aber schade. Das ist der schönste Ort, den man sich vorstellen kann. Wen interessiert es, dass wir hier genügend Nahrung für Jahre gefunden haben? Was soll uns das jetzt noch? Wozu das Ganze, wenn unsere Kinder nicht da sind? Da muss ich dir ausnahmsweise mal recht geben. Gebt die Hoffnung nicht auf. Ich weiß, dass unsere Kinder uns wiederfinden werden. Irgendwie. Wie stellst du dir das denn vor, dass sie aus dem großen Wasser auftauchen? Das ist genau das, was unsere Kleinen tun. Großmutter, Großvater! Juhu! Bitte für euch! Juhu! Zera? Zera! Zera! Oh, da bist du! Meine Tochter! Wir haben es geschafft. Das war gar nicht so einfach. Hui! Endlich! Ach, Zera, meine Tochter.